Die Szene ist Troja. Von den Inseln Griechenlands sandten zornmütige Fürsten heißen Bluts zum Hafen von Athen die Ruderschiffe, beladen mit den Dienern und der Rüstung des grausen Krieges. 69 Führer, prangend im Fürstenhut, sind abgesegelt von Attika gen Phrygien. Ihr Gelübde, Troja zu schleifen, wo im Schirm der Mauern Frau Helena, geraubt dem Menelaos, beim üppgen Paris schläft. Drum geht der Streit. Sie ziehen nach Tenedos und dort entlasten tiefkielige Schiffe sich ihrer tapferen Fracht. Auf Iliums Ebenen errichten sich die frischen, noch vollzähligen Griechen ihre Zelte. Des Priamus sechstorige Stadt, Dardania, Thymbria, Ilias, Chietas, Troas, Antinoridas, mit mächtigen Krampen und den entsprechend schwergewichtigen Riegeln, schließt Trojas Söhne ein. Erwartung nun, die muntern Geister schürend auf dieser Seite und jener, Troer, Griechen, setzt alles auf das Spiel. Und hierher komm ich als Prolog im Harnisch. Nicht vertrauend dem Werk des Dichters noch der Spielerkunst. Im Harnisch nur, weil's zu dem Stück so passt, melde ich euch, edle Hörer, wie das Spiel des Kampfs Beginn und Anfänge verschweigend weit fortgeschritten einsetzt, von dort enteilt und nur, wo die Geschichte es verlangt, verweilt. So haltet Lob und Tadel nicht zurück, bald gut, bald schlimm. Es ist nur Kriegesglück. Ruft meine Knappen her, mich zu entwaffnen! Was soll ich vor den Mauern Trojas fechten, dem hier im Innern tobt so wilder Kampf? Ah. Wer von den Troern seines Herzens Herr ist, der zieh ins Feld. Troilus ist's nicht. Verschont mich endlich mit dem alten Lied. Der Griech ist stark und in der Kraft gewandt, keck bei Gewandtheit und bei Keckheit tapfer. Mich seht ihr...